Tag miteinander. Hallo. Diese mir, Mario, diese Koche mit die Suppe. Oh, eine gute Suppe. Ah, gut gemacht, Raffi. Oh. Fantastischer Start. Wir sind der Chris und der Raffi. Hey zusammen, wir Hallo. sagen jetzt nicht mehr, von wo das wir sind, weil mittlerweile solltet ihr das wissen. Aber es ist gut, dass wir es nochmal erwähnen müssen. Also ihr 12, die unsere Videos schauen. Oh. Sind Ah ja, super. genau. Ja. Oh, du bist Ich so muss jetzt nervös. erst wieder reinkommen, Ah, Mann. Halt, Digga. Ja, wow. Ja, ich habe gemeint, ja. Das ist die 21. Folge von unserem Super Mario Odyssey Let's Play. Komm, wir fangen nochmal neu an. Nein, das ist schon gut. Das ist alles gut. Das ist alles gut. Ja, Ah. Was muss ich überhaupt machen? Wo stehen wir momentan? Du kannst sonst ja genau teleportierst. Ja, wunderbar. Du hast sogar das Handy, das dir zeigt, wo wir hin müssen. Ich habe. Früher sind die Spiele viel komplizierter gewesen. Das stimmt, ja. In Super Mario 64 hast du keinen Wegweiser gehabt. Nein. Es hat einfach geheißen, hey, du musst das machen. Das ist einfach so. Nicht mal das. Manchmal Nein. so, schieß ins Blaue. Ah, okay, cool, ja, easy, gib mir keine Hilfe. Sag mir nicht, Schieß was. ins Blaue. Ja, ohne Scheiß, Ich weiss, schieß ins Blaue. Das ist eine von der Missionen gewesen, in diesem Ah, ja, dieser Mond, hier oben, da. Der? Ist der? Glaub. Nein. Nein. Aber den kannst du auch holen, wenn du es schaffst. Also, Mehr Skill. Ah. Schütteln. Versuch mit Schütteln. Ah, ja, genau. Geht besser. Ja, genau. Ja, Für die, ich die es merken oder eben nicht, das ist eine neue Session da. Ich habe zwischen den Sessions ein bisschen Zeugs aufbereitet. Ich habe ein bisschen Münzen gesammelt. Aufbereitet. Aufbereitet, ja. Hast du es nicht vorbereitet? Nein, ich habe es aufbereitet. Ich habe es verbessert. Also nicht mit zubereitet zu tun. Nein. Hey, hallo, wo ist der Skill? Wieso kommt der nicht auf? Das ist eine gute Frage. Du musst. Nein, okay, mach das lutsch. Ah, was ist das? Sind wir da schon drin gewesen, oder nicht? Ich bin alte Klamotten go zusammensammeln. Ich habe Münzen gesammelt, ich habe Sticker gesammelt, Dekorationen für die Odyssey. Raffi. Und wenn ich jetzt da. Du musst einfach nach oben und den Hut schmeißen, aber dann wieder landen dort. Yes! Alles Gemacht. klar, ja. Das ist schon was Das ist hure cool. Das ist wirklich cool gemacht. Ui, du. Ui. Wow, Schwein Der hat gehabt, einen du. Glöckchen gehabt, hä? Hure fest. Jetzt So. hat's rechts hat's noch einen. Du kennst das alles? Wieso kennst du das alles? Was Ja. soll der Scheiß? Weil ich das schon mal gespielt habe, das Spiel. So, ich muss jetzt schnell die Lampe abstellen. Ah, ich hätte gerne so einen Knopf für den Chris. Ja. Also schaffst du es? Nein, komm, probier's. Da hinten? Du musst einfach. Du kannst natürlich auch so rüberjumpen, wenn du es schaffst. Das sollte eigentlich gehen, hä? Oh, sehr gut. Ah, ja, was meinst du eigentlich? Dass du So. nicht sehr gut bist. Übrigens, für die, die es interessiert, ja, ist schon gut, ist schon gut. Für die, die es interessiert, Ist es wir gut, dass wir zwei Mikrofone haben? Da kann ich endlich. Für die, die es interessiert, wir haben jetzt zwei Mikrofone. Wir haben das Setup ein bisschen verändert. Wir hoffen, dass natürlich die Qualität für euch so stimmt. Genau, dass es eigentlich jetzt besser ist. Es ist für uns besser, das heisst, jeder kann vorne alleine oder hinten alleine, wenn er will, und hat sein eigenes Mikrofon. Das heisst, ich kann da reinflüstern und Ja, ich kann nachher den Raffi einfach rausschneiden. das habe ich schon gemacht. Ich gebe dir denke nicht zwei Spuren, ich gebe dir das denke als eine Spur. Nein, das ist doof. Ja, willst du zwei Spuren? Ja, es ist Willst schon du sie einfacher. einzeln? Dann kann ich es einfacher einstellen und Und eben Sachen rausmuten, die scheiße gewesen sind. Genau, zum Beispiel deine ganze Spur. Ich sollte mal etwas sagen. Wenn es nur noch du wärst, würde es keiner mehr schauen. Das ist verletzend. Nein, es ist eine Tatsache, es braucht unsere Dynamik. Ah, ja. Das hat nichts mit damit zu tun, dass ich dich einfach scheiße finde. Obwohl das eine Tatsache ist, die wir nicht vergessen dürfen. Eine ganz wichtige sogar. Eine ausschlaggebende. Dann gang die Münze Du holen. gibst mir Ausschlag, ja. Ja. Wenn ich dir zuhöre, dann muss ich ausschlagen, ja. Also jetzt Die hol dir Wortspiel, Kollege, jetzt aber du. Leck mir am Bobby. Sehr gut. Natürlich. It's a me. Also, Ah ja, also wie ist das gegangen? Ah, so schlecht. Ja, jetzt chillen doch einfach mal, Kollege. Chillen hure fest. Chill Seit die 20 Leben. Episoden chill ich ihn. Und schaue dir zu, wie du da am Versagen bist die ganze Zeit. Es ist Sagen, am Versagen. sagen. Einfach immer am Vers sagen. Am Vers sagen. Ja. Ist nicht schlecht, hä? Den schenke ich dir, den darfst du brauchen Mein Rap. Für den nächsten Rap, den du machst. Ich glaube, bei so den coolen Rapper kommt das nicht so cool an. Ah, nicht? Nein. Clevere Sprüche. Ist das, Nein. Ja, ist das zu viel? In der heutigen Zeit sowieso. Weil so clever ist es eben nicht. Weil nur du meinst, es ist clever. Nein, ich weiß, dass es clever ist. Kommst du da rauf? Ganz rauf. Der Mond hat sie ja da auf dem Dach oben. Ja, ich weiß, eben, jetzt lass mich überlegen. Nein. Da, der Dings da, wir bräuchten da den. Genau, der, der die Pfanne schmeißt. Genau. Der Hammer Bro. Ist er. Oder ist es ein Pfanne Bro eigentlich jetzt? Das ist ein, was heißt Pfannen auf Englisch? Pan. Pan Bro. Ein Pan Bro. So gut. Ja, ist geil. Geil Scheiß. Oh, ist das schlimm, dass wir das Video nicht gestartet haben mit der Aufnahme? Es steht „Aufnahme stoppen“. Ah, scheiße, du kannst dort anschauen. Ja, ich kann lesen. Ah, was? Ja, ich Zum Glück weiß. sind wir zusammen in der gleichen Schule, aber dort hast du schon lesen können, gell? Ja, schon ein bisschen. Also ja. ich habe jetzt, als ich das hier gemacht habe, habe ich es mehrmals müssen machen, weil ich einfach wildes Zeugs übergeschossen habe. Sehr gut. Und danach hast du den ganzen Boden kaputt gemacht. Genau, natürlich. Ja, ist natürlich gut, ja. So, oder? Und jetzt kannst du besser das mal. Sehr Ich gut. hoff's. Ja, wir werden es jetzt dann sehen. Und wir können es immer und immer wieder schauen nachher. Nicht, dass das irgendjemand macht außer uns, aber Wenn ich das Ding in die Pfanne schicke, sammelt sie nie. Ja. Gut. Hast du schon fast geschafft. Ich glaube, da musst du nochmal in die richtige Kamera. In richtige Kamera. Wo sie natürlich vor war. Nicht durchdrehen. Der erinnert mich an meinen ehemaligen Küchenchef. Jetzt geh mal True nach Story, links. Bro. True Story. Nach links. Und dort führen. Und dort Ja, rauf. das will ich selber entdecken. Das ist Okay, meine sorry. Experience. Mach den Käse kaputt mit deiner Pfanne, ist mir gleich. Ist das Käse? Ich glaube schon, oder? Was ist es sonst? Wahrscheinlich Parmesan, weil er so hart ist. Ah. Wahrscheinlich ist da einer drunter oder auf der anderen Seite. Nein. Du brauchst den Punkt dort zum Raufgumpen wahrscheinlich. Zum dort rübergumpen. Ja, Hallo? So. Ah, ja, du kannst eigentlich jetzt dort landen. Hä? Genau. Parmigiano. Hey, Parmigiano. Hast du schon mal so einen grossen Block Käse gesehen? Ich meine, als Koch hast du sicher schon, sind ja die Lebensmittel immer ein bisschen grösser, oder? Ja, Als die das für Lebensmittel nicht, nur die Mengen. Ah, schon! Hast du nicht ein gigantisches Rüebli, das du schälen musst, amix? So ein 2 Meter langes Rüebli, so, ach, wo ist der grosse Schäler, den man ihn braucht? So genau. Weißt du, wie mühsam. Du, Wo sind die Monde hin? Wo sind sie geblieben? Wo bist du, mein Mondlicht? Was? Kennst du nicht? Nein, Oh Mann. Group TK. Sag Ah. nicht. Ah, jetzt. Oh Mann. Okay, in dem Fall ist der andere, ist wahrscheinlich da in der Mitte. Also wieder richtige Kamera. Richtige Kamera. Sicher da drunter, wo du gesagt hast. Nick, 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 nick. Was? Nick, nick, nick. Ich habe einfach nur Nick, gesagt, nick, ach, nick, oi, nick, oi, nick, oi. nick, Ja, jetzt nick, kannst du den nick, Boden mal nick, kaputt machen. Ich tu immer meckern, ja, ich bin ein Meckersiech. Hey, bist mal ein bisschen lieb zu mir. Gott, Also es muss da Irgendetwas Blaues hat es da unten dran gehabt. noch etwas Blaues. Ja, dort, siehst du das Ah. dort? Irgendetwas ist dort. Ja, der Untergrund. Ah, Hey. Jawohl. Ah. Ich hasse es, wenn er recht hat. Ich hasse es, wenn er recht Tja, darum hasst du mich die meiste Zeit. hat. Es Möndli! Ein Möndli von der Raffi. Yay, boy. So, Deli, gut. Hätten wir Okay. das erledigt. Raus da, easy. Raus, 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 raus. Ah, ich finde das Game so lässig. Das Game ist lässig. Ja, Das es ist so. wirklich lässig. Ich meine, alle kennen es zwar schon und darum schauen sie es nicht mehr so, aber es ist lässig und es ist vor allem, macht es uns Freude. Jetzt, wie kommen wir da Hey, hast du mitbekommen? Es ist DLC angekündigt worden. Für Super Mario? Ja, Ja, ist sogar gratis. Also es ist ein kleiner Modus, ein zusätzlicher, den sie angekündigt haben. Und was? Du kannst Ballone go verstecken gehen. Das ist eine Art wie ein Online-Modus. Oder du kannst Ballone go suchen gehen von anderen Spielern. Okay. Also eigentlich so ein bisschen wie da die Flaschenpost. Sachen, die du kannst finden. Ja, gut, aber dort ist es mehr darum gegangen, eigentlich anderen Leuten. Also der Raffi spielt auf Flaschenpost aus Wind Waker HD, ja, denke ich jetzt mal. Aber dort ist es eigentlich mehr darum gegangen, halt einander Botschaften zu geben und du hast keine Kontrolle darüber gehabt, wo das die tatsächlich gefunden worden ist, die Flasche. Okay, das ist einfach irgendjemand gespawnt worden. Genau, nicht dort, wo ja. sie abgeleitet Ich hast. glaube es nicht. Okay. Aber da ist jetzt wirklich geht's darum, eigentlich. Da musst du da mit dem Hut aktivieren, sonst geht's nicht. Nope. Aber da geht es jetzt wirklich darum, eigentlich, weißt, das Land zu kennen und dadurch. Irgendwelche, also das Zeugs verstecken. Genau, ja. Aber kannst du das nur, der Kollege kann das Tier verstecken oder Nein. von jedem? Ich glaube, von jedem. Ja, da kann es ja irgendwann sein, dass so viele Ballons versteckt werden, dass nachher nur noch Ballon rum hat. Nein, das ist ein spezieller Modus. Du gehst es hat in jedem Land findest du Luigi. Und der sagt dir so: „Hey, willst du das spielen? Willst du suchen? Willst du verstecken?“ Und dann kannst du entweder einen Ballon go verstecken gehen und dann bist du in einer separaten Instanz, so wie ich das verstanden habe. Ah, cool. Ja. Das tönt interessant. Ja, wirklich. Weil du hast dann eine bestimmte Zeit. Oder? Das heisst, du hast eine Minute, um einen Ballon verstecken oder so. Ah, du hast nur Minuten Zeit. Zum Beispiel. Also ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, du hast einfach eine begrenzte Zeit. Die Idee ist, dass Spannend, du ja. nicht halt kannst irgendwo als anderen Ende dort irgendwo in einem kleinen Eckli, wo du nachher nie mehr jemand dran kommt, oder? Und dann wird timed, wie lange du brauchst, um den Ballon zu finden. Ah. Ja, ich habe es gerade mitbekommen. Also ich habe es auch vergessen gehabt, dass die Tomaten so hure aggressiv Body Splash haben. Kann ich da nicht drauf? Mal, aber du musst drauf landen. Mit dem Feuerball-Dings da. Oder Lava-Dings. Dings. Das ist so eine coole Mechanik. Weißt du, ich meine, das sind zum Teil sind das ja Figuren und Gegner, wo man seit 30 Jahren jetzt kennt. Und jetzt zum ersten Mal können wir tatsächlich mit denen spielen. Ich komme da nicht über. Nein, die Tomaten ist zu weit weg. Ja. Wieso? Potz, Herrgottini! Nein. Wir haben unsere eigenen Catchphrases. Zum Beispiel. Dein Gesicht ist scheiße. Ja. Genau. Aber, ja. Aber ob das Gesicht wirklich scheiße ist, Nein, Chris, lass bleiben. Sehen wir in der nächsten Folge. Wir werden das Gesicht nicht sehen. Wir sind froh, dass wir dein Gesicht nicht sehen. Ah, come on. Ja, come on, ja, come on, ja. Ja, Kamera an. Genau, Also. also, im nächsten Mal. Sehen wir uns wieder Nebeneinander. und wir gehen da durch die Türen durch. Peace out. Hoi zusammen! Okay. Okay. Das fängt gut an. Wir müssen doch zuerst noch ein bisschen warm werden miteinander. Ja, das ist gut, das ist gut, das ist gut, das ist gut. Das ist gut.